Das weltberühmte Musical Cats kommt neu verfilmt auf die Leinwand. Darin trifft sich eine Bande singender Katzen zum jährlichen Ball in einem Schrottplatz in London. Inmitten wilder Choreografien soll bestimmt werden, wer in den Katzenhimmel, die Heaviside-Schicht, aufsteigt. Und wenn du dort erfahren hast, was Glück wirklich ist, fängt ein neues Leben an. Komm mit, wir wollen anfangen. Zum Star-Ensemble gehören neben Taylor Swift, Idris Elba oder Judi Dench unter anderem auch der US-amerikanische R'n'B- und Popsänger Jason Derulo, der mit seinen Co-Stars durch dick und dünn ging. Es war eine wundervolle Gruppe von Menschen. Wir liebten und teilten unsere Schmerzen. Und wir kamen uns sehr nahe, weil wir mit den CGI-Anzügen im Grunde genommen jeden Tag nackt voreinander standen. Kommt aber auch die Verfilmung dem rekordbrechenden Erfolg des Musicals von Andrew Lloyd Webber und T.S. Eliot aus dem Jahr 1981 nahe? Unsere Prognose lautet, die Adaption von Regisseur Tom Hooper liefert mit herrlich komischen CGI-Mietzen eine fantastische Produktion, die zumindest Fans mit tierisch starken Performances erneut begeistern wird. Das gibt drei von fünf Schirmchen. Pah, pch, pah, pch, pah, pch, pah! Huh? Ah! Ah!